Erstgeborener der hohen Natur aus Kronos Halle schwebt. Sebastian, bitte. Zu neuen, geheiligten Schöpfungen. Hold und majestätisch herab. Ha! Sebastian, du bringst mich um. Also, mir hat es gefallen. Möchtest du was anderes hören, Liebling? Küss mich doch mal zur Abwechslung. Oh, mit Vergnügen. Du malst wieder, Marisa? Ich versuche mich abzulenken. Wovon? Von diesem Scheusal. Scheusal? Es ist mir quasi in den Schoß gefallen. Ein wunderbares Gedicht. Na, dann wollen wir doch mal sehen. Hören. Ja, wir sind ganz Ohr. War das die Liebe, die mich gestern streifte? Wie eines seidenen Gewandes Atem im Dunkel? Wie ein windvertragener Duft? Wie Harmonien aus der blauen Nacht. Woher? Du weißt es nicht. Doch stockt dein Blut und horcht in die Geheimnisse der Dinge. Und all dein Wesen flutet zögernd aus. Du fühlst dich wie ein Strom die Welt durchrinnen und ahnst doch noch ein Meer. Diese Welt, wie hinter feiner Schleierwehr noch wartend, ein Himmelreich voll Blüten, Früchten, Sonnen und lächelnd winkt, die dich so sehr gerührt. Scheiße! Scheiße, Scheiße! Der Wein ist aus! Brauche mehr von diesem meine Sinne betäubenden Gift. Sebastian, du bist kein Poet. Du bist ein Alkoholiker. Ich liebe dich. Ich dich auch. Und? Und was? Wie fandest du's? Wie fand ich was? Nicht so wichtig. Sag mal, du bist so anders in letzter Zeit. Wie ausgewechselt. Ist irgendwas passiert? Findest du? Na komm, hier kannst du es doch sagen. Ich bin schwanger. Schwanger? Na, das ist ja wundervoll. Ich weiß nicht. Du weißt nicht. Er ist nicht so, wie du denkst. Wer? Sebastian. Er ist nicht der Prinz, für den du ihn hältst.
Ich weiß von euch. Du bist ein Schatten am Tage. Und in der Nacht ein Licht. Du lebst in meiner Klage und stirbst im Herzen nicht. Wo ich mein Zelt aufschlage, da wohnst du bei mir. Dicht. Vergeude dein Leben nicht an meinen Mann. Und glaub ja nicht, dass er dich wirklich liebt. Der liebt nur sich selbst. Du bist mein Schatten am Tage und in der Nacht mein Licht. Marisa, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Ja, ich auch nicht. Marisa, darling, it's your turn to perform a poem. Oh, it's my turn to perform a poem. Great. Die Liebe. Die Liebe glaubt alles. Sie erträgt alles. Sie hofft alles. Die Liebe hält allem stand. Die Liebe hört niemals auf. Die Liebe erfreut sich an der Wahrheit. Sie rechnet das Böse nicht zu. Mein Gott, ist das langweilig. Genauso langweilig wie deine Cherie, Kunst. Deine heimliche Geliebte ist schwanger! Sebastian, ich... Herzlichen Glückwunsch! Gleichfalls. Junge oder Mädchen? Wie heißt denn der Glückliche? Sebastian, spinnst du? Können wir bitte normal miteinander reden? Du kannst es ja mal versuchen. Ehrlich gesagt, gibt es ja nicht viel zu reden. Entweder gehst du zu irgendeinem Arzt, der macht es wahrscheinlich für 350 Euro oder sowas. Oder